Die wird uns jetzt überzeugen, ganz sicher, mit Du entschuldige, ich kenne die. Viel Spaß. Er war in der Schuld, der erklärte Schwach, mir und für all meine Freunde, doch dann, am letzten Schuldag, verstellte das Leben seine Weichen. Wir haben uns so oft aus den Augen verloren, ich hab mich oft gefragt, was ist das im Wort? Die Wege, die wir beide gehen, das waren nicht die gleichen. Vorgestern sitzt die in ein Lokal, schaum in zwei Augen und was auch vermohnt, es ist dieses Blau, das lass ich mit gar nix vergleichen. Ihr seid super. Du entschuldige, ich kenne dich, bist du nicht der Orde, den ich in der Schule gern kamt hab. Der mit 13 schon Kokett war, mehr als auf Erlaubt war und der in den Jeans ankamt hat. Ich hab nächtelang nicht schlafen, nur weil du im Schulhof einmal mit der Augen zwinkert hast. Komm, wir streichen 15 Jahre, rollen jetzt alles nah, als ob dazwischen gar nix mehr vor. Das war sie jetzt schon, Runde 5 an dieser Stelle. Aber es gibt noch drei Runden und wir werden natürlich noch Solo einiges erleben.